Wenn man Hunger hat, sucht man Essen. Wenn man friert, sucht man Wärme. Wenn man krank ist, strebt man nach Genesung. Wenn man arm ist, nach Wohlstand. Und wenn all diese Grundbedürfnisse mehr oder weniger gestillt sind, dann hat man die Muße, sich zu fragen, wozu eigentlich das Ganze? Worin besteht denn der Sinn des Lebens? Die klassische Jahresendfrage. Wir haben sie zwei potenziellen Sinnstiftern gestellt. Der humanistischen, religionskritischen Schriftstellerin Karen Duwe und dem Katholiken, Psychiater und Autor Manfred Lütz. Eigentlich geht es uns gut. Wir kennen keinen Hunger und haben hübsche Handys. Aber trotzdem fragen sich immer mehr Menschen, ergibt das alles Sinn? Da muss doch noch mehr sein. Manfred Lütz, Autor, Christ und Psychiater. Mit der großen Sinnsuche kennt er sich aus. Sein Befund? Wir alle leiden, weil wir, ob Arbeitsmedien oder Konsumwelt, nur noch in künstlichen Zusammenhängen leben, ohne jede spirituelle Tiefe. In diesen künstlichen Welten kommen die existenziellen Erfahrungen, also Liebe, Gut und Böse, Sinn des Lebens, Gott, das kommt da gar nicht vor. Was sie, die Schriftstellerin und Atheistin Karen Duwe, auch gar nicht nötig findet. Sie vermisst den lieben Gott nicht, aber sie teilt Lütz' Beobachtung, dass viele Menschen nach Halt suchen. Kein Wunder, sagt sie. In ihrem aktuellen Buch beschreibt sie, warum die Sache schief geht. Weil Egoisten, Hohlköpfe und Psychopathen unsere Zukunft verspielen. So die These ihrer bissigen Polemik. Einen tröstlichen Gott gäbe es nicht, aber an einen Philosophen wie Nietzsche könne man sich erhalten. Dass man auch bereit ist, um der Wahrheit willen an der Seele Hunger zu leiden, das ist ja nicht, das ist doch gar nicht so schlimm, wenn es irgendwie keinen Sinn gäbe. Das kann doch auch was ganz Befreiendes haben. Manfred Lütz findet Befreiung vom überbordenden Unsinn im Glauben. Auch wenn der Psychiater seine katholische Kirche als eine Art blockierten Riesen beschreibt, weil sie sich zwanghaft an den Themen Sexualität und Zölibat abarbeite, statt, wie Lütz findet, sich wieder auf den eigentlichen Kern zu konzentrieren, auf Barmherzigkeit, Liebe, Spiritualität. So etwas wie Sinnsuche erübrige sich dann. Es ist einfach sehr naheliegend zu sagen, wir erleben hier so viel Sinn, dass es irgendeine sinnstiftende Person dahinter geben muss. Und dem zu widersprechen, dafür ist man eigentlich begründungspflichtig. Aber hat uns die Wissenschaft nicht längst Beweise geliefert, dass die Geschichte mit Gott und dem großen Sinn dahinter überholt ist? Wie können wir im 21. Jahrhundert noch an so etwas wie die Schöpfungsgeschichte glauben? Überall, wo die Bibel versucht, Antworten zu geben, wie die Welt entstanden ist und wie das alles zusammenhängt, Fehler, Fehler, Fehler. Das funktioniert alles nicht. Also wenn man das Leben reduziert auf Messbarkeiten, wird es für meine Begriffe auch ziemlich langweilig und eindimensional. Ergreifende Gefühle, wundervolle Momente. Vieles lässt sich mit der Wissenschaft allein tatsächlich nicht erklären. Aber deshalb 2000 Jahre alte Lehren befolgen? Karen Duwe findet, wir sind da längst weiter, auch was unsere Werte angeht. Widersagen Sie dem Satan. Ich widersage. Das ist doch die Kirche, schwarz-weiß, gut, böse. Leute, die das Richtige glauben und die das Falsche glauben. Und Satan und Gott. Schwarz-weiß, da geht's doch gar nicht mehr. Deswegen sind die auch so beliebt. Aber sind solche Ansichten über Glauben nicht auch etwas sehr holzschnittartig? Natürlich wird unter dem Deckmantel der Religion auch Machtmissbrauch betrieben. Das weiß auch der Katholik Lütz. Aber für ihn beinhaltet Glaube etwas anderes. Abende wie dieser zum Beispiel in seiner Heimatgemeinde. Gemeinsame Gebete, gelebte Spiritualität. Was aber bleibt, wenn wir trotzdem nicht glauben können? Wirklich nur das trostlose seelische Hungerleiden? Wie kriegen wir das hin mit dem erfüllten Leben, so ganz ohne göttlichen Sinn? Dass man eben die Dinge macht, die einem wichtig erscheinen, die einem etwas bedeuten, dass man für irgendetwas brennt. Freundschaft ist, glaube ich, sehr wichtig. Liebe ist eine tolle Sache. Und wenn man es darin nicht finden kann, dann hat man echt Pech gehabt. Kommt es vielleicht gar nicht so sehr darauf an, ob oder an wen wir glauben? Ist es nicht viel wichtiger, dass wir uns überhaupt auf die Suche machen? Manfred Lütz wünscht sich mehr Toleranz und Differenziertheit von den Atheisten, aber auch vom eigenen Lager.
Es gibt Atheisten, die mit rührender Heldenhaftigkeit sozusagen uneigennützig leben, obwohl eigentlich vor der Tatsache, dass aus deren Sicht mit dem Tod alles aus ist, es keinen Gott gibt, das ja gar keinen Sinn macht. Aber sie tun es trotzdem und das finde ich sehr begeisternd und solche Atheisten sind mir viel näher als laue Christen. Machen wir uns also auf den Weg. Und das nicht nur zur Weihnachtszeit.